freilich. Freilich. Na, du. Ja, na, dann setz einfach, hau hin, das passt schon. Na du, aber hey, ich kann jetzt nimmer, ich rühr mich da nachher dann nochmal, gell? Na, is wurscht, setz ei, is überhaupt kein Problem, tu einfach, gell? Merci, servus. Börse Frankfurt, weißt schon. Grüß euch beinand. Falls mich irgendwer jetzt nicht kennen tät, was eigentlich gar nicht geben darf, gell? Ich bin der Christbaum Schlecksee und ich bin jetzt nicht der, der viel verzählt. Wobei, es gibt eine Sach, die sollt's wissen. Ja, oh. Yes, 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 Kim, verkauf everything. Das passt schon. Yes, yes, gut. Ja, servus. Es ist furchtbar. Ich hab einen Beruf. Ja. Ich bin Manager. Genau. Das hab ich studiert. Und jetzt bin ich auch da bei dem Stammtisch bei die D4. Weißt, da ohne mich ist da, ah, warte mal, wir sind jetzt schon wieder. Ja, na, du, ich ruf nachher an, ist überhaupt kein Problem, gell? Aber jetzt kann ich grad nicht, gell? Ja, pfiat di nachher. Entschuldigung. Furchtbar. Und schon wieder, warte mal, da. Ja? Ja, Börse Tokio. Genau, und ohne mich geht da überhaupt nix mehr. Musst dich um alles ranken, weil das geht nicht sonst, gell? Das ist aber eine Sach, ich kann das, da bin ich auch der Typ dafür. Das liegt an meinem Beruf. Jetzt weiß ich nicht, hab ich schon gesagt, also mein Beruf, ich bin Manager. Gell? Das müsst ihr euch merken. Und alles Weitere schaut euch selber einmal an. Pfiat euch.